Hi, ich bin Tom Groß. Ich bin hier der LD auf der Tour. In Zusammenarbeit mit Bertel Mark, der macht hier Production Design, der macht das Lichtdesign, der hat sich das alles ausgedacht. Und ich bin relativ kurzfristig dazugekommen, programmiertechnisch, aber auch als OP hier für die Tour. An Equipment mit haben wir haben die neuen Neo FX von ROX mit. Die haben wir in einer Mit-Traverse, ich glaube 16 Stück. Und auf dem Boden nochmal verteilt jeweils 12 vorne und hinten, so als Floorlichter. Dann haben wir auf dem Boden und in der Backtrass von Ayrton Euros. In der Backtrass sind es 12 und unten auf dem Boden 7. In der Gasse auch nochmal Euros, jeweils 3 Stück links und rechts. 2 Effektlampen von Cameo, die Oron. Die benutzen wir vor allem, um auf die Spiegel zu projizieren. Entweder am Bühnenrand stehend direkt auf die Spiegel rauf als Beam oder halt auch an Tower festgemacht, die wir am FOH aufbauen. In den ganzen EU-Ländern, die nicht in Deutschland sind, fahren wir mit weniger Trucks. Das heißt, wir haben auch ein paar weniger Lampen mit. Aber ich sag mal so, die Eyecatcher wie die Neo FX haben wir immer dabei. Und natürlich auch die LED-Wände auf dem Boden und hängend. Und die ganze Pyro, also ganz viel Zeug. Hallo, mein Name ist Mario. Ich mache FOH Sound für Tokyo Hotel. Ich benutze die D-Live S5000 Surface mit einer DM0. PA-seitig haben wir die K2 als Tops dabei, die KS28 Cardioid als Bässe und Frontfills A15 und A10. Und that's it. Also grundsätzlich verwenden wir hier auf der Produktion, da hast du mich, 48 Kanäle circa, ja. Vocal haben wir Sennheiser, MD 445, genau. Hier ist da ist vielleicht die Besonderheit, dadurch, dass wir Costume Changes haben, haben wir 4 verschiedene Handhelds, die unterschiedliches Design haben. Die Kapsel ist aber immer die gleiche. Und genauso haben wir 2 verschiedene Headsets, die unterschiedlich bemalt sind, eben immer passend zum Outfit. Muss sein. Als Frontlicht brauche ich eigentlich auch nur 5 Spots, damit ich irgendwie die Jungs gut ausleuchten kann. In der Backtrass sind 6 so das Minimum, damit es schick aussieht. Aber das passe ich immer relativ gut an. Normalerweise haben wir 12 in einer Reihe, was sehr unüblich ist. Ich aber sehr interessant fand, vor allem auch beim Programmieren, mal was Neues war. Die leichte oder sagen wir mal die kleine Herausforderung ist es auf jeden Fall in den unterschiedlichsten Locations, vor allem auch mit den Höhen und mit den ganzen Lampen, die da hängen. Ich meine vom Max 700, was wir hatten zwischendurch, bis hin zu Esprit von Robe. Da ist halt irgendwie alles dabei, das dann wiederum anzupassen. Ich mache das nicht davor, ich mache es direkt in der Location. Ich hole mir den Patch, passe das schnell an und habe auch zum ersten Mal jetzt mit der Dreier Software gearbeitet, mit der Grandma. Wo ich ausschließlich mit Recipes programmiert habe, wodurch ich natürlich irgendwie ganz gut die Lampen austauschen kann, damit das relativ schnell und cool wieder so aussieht, wie es normalerweise aussehen könnte mit 12 Lampen. Also könnte auf jeden Fall, ist ein gutes Wort. Ich weiß nicht, aber so ein SM57 an der Snare ist halt einfach gut. Und dann ist auch jedes andere Mikro, das findet man dann vielleicht kurz mal irgendwie anders und vielleicht deswegen aufregender und deswegen mag man es dann kurz. Aber grundsätzlich geht man dann immer wieder zurück und hat dann wieder dieses Mikro da dran. Und genauso ist es hier. Das ist ein SM57 oben, an der Snare, SM57 unter der Snare und das an beiden Snares. Wir haben, was vielleicht ein bisschen speziell ist, weil es aufgrund des Designs so gewünscht war, dass wir für jedes einzelne Becken ein Underhead-Mikrofon, ein KM184 haben. Also grundsätzlich benutze ich erstmal nichts Besonderes, also ich EQ ganz normal mit diesem Gerät und dann fürs Schlagzeug zum Beispiel nutze ich ganz gerne diesen Opto
Kompressor hier. Genau. Viel mache ich auch mit Waves zum Beispiel oder mit eben Hardware-Analoggeräten. Genau, aber ansonsten diesen LA, wie heißt der hier? LA2A für die Stimme am Ende noch ein bisschen. Und genau, eigentlich nichts Weltbewegendes, nichts Überraschendes, wie man so schön sagt. Des Weiteren lassen wir noch über Streaming SEN den Medienserver laufen und haben noch über Artnet das Follow-System, was wir auch noch mit haben, das ist von Robe. 2 Esprit-Lampen mit Kamera dran und dem Follow-Robe-System als Controller. Und das funktioniert auch super geil und ist vor allem bei der Band super wichtig, weil einfach Bill die ganze Zeit zu sehen sein muss und dadurch immer super im Fokus steht und wir ihn überall kriegen. Als Medienserver haben wir einen Pixera mit. Der wiederum wird die ganze Zeit über Timecode getriggert. Das heißt, damit habe ich eigentlich während der Show nichts zu tun, habe aber trotzdem per DMX Zugriff, um bestimmte Layer noch anzusteuern, um Logos auf die Wand zu spielen. Sieht man vielleicht auch ein bisschen im Hintergrund. Tokyo Hotel Logo, ein QR-Code oder eine Hackcam und so, was die Jungs sich so ausgedacht haben oder was die Jungs sich mit Bertel zusammen ausgedacht haben. Und, das funktioniert eigentlich ziemlich gut. Wir haben auch ein Backup-System, wo wir quasi per Tastenknopf direkt umschalten können und dann läuft das komplett separat. Grundsätzlich ist die Show komplett auf Timecode gemacht, weil halt auch jeden Tag alles gleich aussehen muss und die gleichen Sachen passieren. Das ist halt, also für mich war es ziemlich beeindruckend, wie unfassbar profihaft die Jungs hier drauf sind. Die wissen halt alle, was sie wann wie machen müssen. Bill krass am Start immer, weiß ganz genau, wann er wohin gehen muss, wann er weggehen muss, wann er sich umziehen muss, wann er wiederkommen muss. Das ist wirklich, finde ich, beeindruckend. Und da kannst du halt nicht anders rangehen, als vor allen Dingen auch mit den vielen Pixeln und so, als das mit Timecode zu machen. Es singt eigentlich nur Bill und Bill hat ein Headset und ein Handheld und dafür habe ich dann jeweils getrennt einen Channel. Genau, die switche ich dann einfach nur per eben Snapshot. Also wenn wir jetzt zum Beispiel, es geht los mit Headset und wenn ich dann in den nächsten Song gehe, geht dann eben das Mikrofon auf und gleichzeitig entmute ich noch. Das Headset geht in Waves, wird mit diesem neuen Waves-Plugin hier gestartet. Curve Equator heißt es. Genau, das funktioniert für das Headset besonders gut, weil aus irgendeinem Grund, ich verstehe noch nicht so richtig warum, aber es ist so, man macht es an und es ist so ein bisschen Gate-mäßig. Wenn man sich das jetzt anguckt, diese Kurve hier ist eine EQ gerade und heißt, in dem Moment, wo jetzt niemand irgendwas sagt, EQt der sogar den Noise von der Funkstrecke. Und dann gehe ich über External Inserts in meine analogen Geräte und das ist dann einmal dieser 50-45 Vocal Gate von Rupert Neve und danach geht er in den Distressor und macht auch ziemlich viel tatsächlich. Auch da wieder super schnell macht er diese ganzen Pops weg. Das funktioniert extrem gut, weil das Headset ist halt wirklich direkt am Mund. Du hast die ganze Zeit diese Luft, die rauskommt, jeder Konsonant ist einfach extrem laut und der gleicht es einfach aus und es funktioniert unheimlich gut. Genau, dann noch ein bisschen dynamischer EQ. Dann gehe ich wieder in den Vocal Gate, sind nämlich 2 Kanäle und dann in den Shelford Channel. Da kann man vielleicht noch spezifisch sagen, dass es da diesen wundervollen Silk Mode gibt. Ja, der macht so harmonische Verzerrungen in einem bestimmten Frequenzbereich. Rot ist oben und blau ist unten. Und das ist so ein bisschen, habe ich das Gefühl, venue-abhängig, auf was ich da mehr Lust habe. Und auch vielleicht tagesformabhängig vom Sänger. Danach kommt nochmal so ein LA2A, auch wieder nur ganz wenig. Also der Signalflow an sich ist so unkompliziert, wie es geht. Ich versuche es zumindest, einfach aus Übersichtsgründen. Ich finde, man mischt einfach viel besser, wenn man die ganze Zeit versteht, was man da eigentlich macht. Ich habe Subgruppen, ja, und es geht auch alles
durch diese Subgruppen. Also wenn ich alle Subgruppen mute, hört man gar nichts mehr. Ich habe das aufgeteilt in echte Drums, Trigger Drums, Bass, Gitarre, Keys, Tracks und Vocals. Und genau so geht es dann auch auf die Summe. Der Workflow generell war so, dass Bertel sich das alles ausgedacht hat und die, ich glaube, zum Teil auch im letzten Sommer schon designmäßig so stand. Also vor allem auch mit diesen unfassbar schönen Spiegel-LED-Wänden. Das sieht so toll aus, weil ich glaube, bei der ersten Nummer ist die LED-Wand gar nicht unten an und es spiegelt sich einfach nur. Und das sieht alleine, wenn die Wand aus ist, auch schon so beeindruckend aus. Das ist eine mega geile Idee gewesen. Und wenn dann halt Content draufkommt, sieht es auch nochmal so krass schön und brillant aus durch diese Spiegelfolie, die davor ist. Und also eine wirklich ziemlich coole Idee. Und ich hatte leider beim Programmieren nur die Videos extern. Ich konnte mir mal angucken, in welcher Farbwelt wir sind. Bertel hat mir viele Farben vorgegeben, habe das programmiert. Wollte zum Teil auch Sachen rüberschicken, das war dann zeitlich aber auch alles so knapp, dass wir uns das dann direkt bei den Proben angeguckt haben. Ich habe eine Woche programmiert und wir hatten noch mal eine Woche Proben mit den Jungs, 2 Tage alleine und noch mal die restliche Woche zusammen mit der Band. Wir haben ja auch Pyro mit und vor allen Dingen bei den deutschen Terminen relativ viel mit Feuer und Feuerregen, viel Konfetti. Wir haben Trockeneis mit für 2 Songs. Das sieht super aus. Es kommt halt von den oberen Podesten runter und geht dann so ins Publikum rein. Es kommt mega gut. Unfassbar schöne Momente, einfach auch songtechnisch, aber auch so Video- und Lichtmäßig. Also das Zusammenspiel von Video und Licht, was wir auch erst bei den Proben so richtig gesehen haben, das, was ich programmiert habe, das, was Bertel und Thomas vorbereitet haben. Thomas, der auch den Server stellt, der contentmäßig da auch mit am Start war und so. Das haben die echt richtig geil gemacht. Bertel hat viel auch noch bei den Proben angepasst und nochmal auf den Punkt gebracht und auch passend zum Licht nochmal irgendwie so ein paar Sachen verändert. Fand ich mega gut. Es gibt schon 1, 2 Highlights in der Show. Was ziemlich cool ist, ist das Intro. Wir haben halt einen Kabuki-Vorhang mit Logo drauf, wo wir so ein paar Schattenspiele haben. Und nachdem der Vorhang gefallen ist, sieht man halt die Jungs hinten komplett als Silhouetten. Und eine Silhouette ist Bill, der halt auf einem Podest steht, was hochfahren kann in die Luft und so riesengroße Flügel aufgehen. Und erst wenn er anfängt zu singen, sieht man ihn zum ersten Mal und die Leute rasten völlig aus. Also das ist, finde ich, schon ein ziemlich krasses Highlight. Des Weiteren haben wir auch noch ein geiles Highlight, und zwar haben wir ein fahrbares Podest. Also einmal dieses Podest, was nach oben fährt, und auch dieses fahrbare Podest auf der Bühne, wo Bill draufsteht, sich dreht und hin und her fährt, was ziemlich cool aussieht, mit einer Kitar. Kommt von Choco Pro, auch super geile Firma, die ganz tolles Zeug macht und halt so Spezialanfertigung macht. Für genau so eine Sache. Und das ist auch ein ziemlich geiles Highlight, weil man damit nicht rechnet, dass Bill auf einmal da steht und auf einmal fährt er von links nach rechts, dreht sich und denkt so, hä, wie geht das? Das ist auch schon ein cooles Highlight. Man macht dann gerne mal zu viel bei so schwierigen Räumen und merkt dann, wenn das Konzert losgeht, oh Mann, hätte ich bloß nicht. So. Macht man sich das Leben nur noch schwerer eigentlich. Also grundsätzlich, wenn ich wirklich was höre, was wirklich ein großes Problem ist, versuche ich das sehr zu bekämpfen. Und mache dann auch Dinge, die falsch aussehen oder komisch sind, so erstmal. Aber man sollte da auf jeden Fall versuchen, sich nicht zu sehr verwirren zu lassen und dann irgendwie alles zu ziehen und tun und machen und dann vielleicht auch so ein bisschen ins Konzert abwarten, bis es losgeht. Und was ich manchmal mache, ist sozusagen so Frequenzen, die mir dann auffallen, wo ich mir dann vielleicht erstmal unsicher bin, bereite ich schon mal vor. Und wenn dann das Konzert losgeht und ich merke, guck mal, das ist doch da, kann ich es nur noch reinmachen und dann ist es so ein bisschen schneller. Da gibt's ja diese riesen Diskussionen darüber, Mono, ja, nein, warum nein. Also vielleicht kurz für die es noch nicht gehört haben. Man sagt, man sollte Mono mischen, weil es gibt ja Leute im Publikum, die ganz weit links stehen.
die würden ja dann was anderes, also wenn man Stereo mischt, was anderes hören, wie die rechts stehen. Und das ist natürlich richtig. Und dann ist halt die Frage der Menge. Also wenn du halt die Gitarre komplett nach links drehst und die andere Gitarre komplett nach rechts, dann ist es wirklich wild. Aber wenn man da so ganz leicht, dezent Sachen macht und vor allem finde ich persönlich mit unwichtigen Sachen, also mit unwichtig meine ich musikalisch jetzt nicht tragende Elemente, die kann man schon auch mal wegziehen und da sich dafür dann für die wichtigen Instrumente Platz machen. Aber jetzt so die Main-Gitarre würde ich jetzt nicht unbedingt hart links-rechts pennen. Das funktioniert in den meisten Fällen dann live leider nicht so. Wir machen Stereo, auf jeden Fall, genau. Ja, die Frage ist ja eh auch, also bedeutet das auch, dass man dann Stereo-Hals, Mono-Hals verwendet, was ja dann eigentlich, das macht meiner Meinung nach dann wahrscheinlich nicht wirklich Sinn so, weil dann fehlt irgendwann mal wirklich der Platz und die Halbwand, man schickt die ja meistens dann, wenn man Mono mischt, auch Mono rein, dann sind die auch gleichermaßen links, rechts und haben nur eine kleine Modulation. Deswegen würde ich auf jeden Fall Effekte Stereo machen und um so ein bisschen auch Breite zu kriegen für die Leute, die dann eben halt auch in der Mitte stehen. Die dürfen ja dann auch vielleicht ein anderes Erlebnis haben und das darf ja dann schon auch mal Stereo sein.